Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Asus Vivobook. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Asus Vivobook komische Geräusche macht und der Bildschirm schwarz bleibt, könnte das auf eine defekte Bildschirmverbindung oder ein kaputtes Display hinweisen. Wenn das Problem nicht rechtzeitig behoben wird, kann es zu weiteren Schäden an deinem Gerät führen, was die Reparatur schwieriger und teurer macht. Für die Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eine Pinzette und ein neues Display, das mit deinem Asus Vivobook kompatibel ist. Zuerst musst du dein Gerät sicher öffnen. Stelle sicher, dass du es von der Stromquelle trennst und alle externen Geräte abziehst. Beginne am Rand des Gehäuses und benutze den flachen Schraubendreher, um die Clips vorsichtig zu lösen. Achte darauf, nicht zu viel Druck auszuüben, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Sobald das Gehäuse geöffnet ist, kannst du den Bildschirm leicht erreichen. Der Bildschirm ist in der Regel mit mehreren Schrauben befestigt, die du mit dem Kreuzschlitzschraubendreher entfernen musst. Denke daran, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren, damit du sie später wieder verwenden kannst. Nachdem du die Schrauben entfernt hast, kannst du den Bildschirm vorsichtig abheben. Achte darauf, die Kabel, die den Bildschirm mit dem Motherboard verbinden, nicht zu beschädigen. Trenne die Kabel vorsichtig mit der Pinzette, um sicherzustellen, dass du nichts abbrichst. Jetzt ist es Zeit, das neue Display anzuschließen. Verbinde die Kabel mit dem Motherboard und setze das neue Display an den richtigen Platz. Stelle sicher, dass alles gut sitzt, bevor du die Schrauben wieder festziehst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alles wieder zusammengesetzt hast, schließe das Gehäuse und überprüfe, ob alles fest sitzt. Schalte dein Gerät ein und schaue, ob der Bildschirm jetzt funktioniert. Wenn der Bildschirm wieder klar und hell ist, hast du erfolgreich die Reparatur durchgeführt. Um zu vermeiden, dass dieses Problem erneut auftritt, solltest du darauf achten, dein Gerät regelmäßig zu warten und es vor physikalischen Schäden zu schützen. Halte es von extremen Temperaturen fern und benutze immer eine geeignete Schutzhülle. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.